Hey, Malati. Ich sehe Kailash und Ragovir nirgendwo. Wo sind sie denn? Kamla, Ragovir und Kailash sind gegangen, um etwas Wichtiges zu erledigen. Ich habe ihnen aber vorher was zu essen gemacht. Kailash hat mich gebeten, dir Bescheid zu geben. Pinky? Wo ist das Essen? Bado bringt es. Dieser Sari stört mich sehr. Oh, Shiva. Schon besser. So geht's bestimmt. Bring auch Dal und Soße oder sollen wir trockene Rotis essen? Ich komme gleich. Sie weiß Zeit nicht zu schätzen. Es ist schon Nachmittag. Bado! Was ist los? Bado, sei bitte vorsichtig. Wir können dich nicht halten, wenn du fällst. Gut, dass du mir geholfen hast, sonst wäre ich hingefallen. Sag mal, Bado, was soll denn bitte dieser neue Look von dir? Warum trägst du einen Sari? Also, wir sollen ja einen Sari bei der Sanji-Zeremonie tragen, also bereite ich mich darauf vor. Diese Sanji-Zeremonie macht mir eindeutig schon genug Ärger. Und du bist eh schon so tollpatschig. Und mit diesem Sari wirst du ein riesengroßes Chaos veranstalten, ganz sicher. Malati, ich mach das doch nicht freiwillig. Johto hat mich dazu gezwungen, weißt du? Das ist super. Je mehr Bado Chotos Anweisungen folgt, desto chaotischer wird die Situation. Und das wird Malati noch mehr ärgern. Jetzt wirst du leiden. Ich hoffe, dass Bado weiterhin Quatsch macht. Ich hoffe, sie macht weiter, damit sie dich zum Kochen bringt. Mom, weißt du was? Wimlas Tochter Rinki ist wieder nach Hause gekommen. Und ich habe Pragyas und Rinkis Unterhaltung belauscht. Und sie haben über Teji gesprochen. Wart nur ab, Mom. Wie ich Pragya bald vor allen Leuten bloßstellen werde. Und dafür sorge, dass sie aus dem Haus geschmissen wird. Das sind ja großartige Neuigkeiten, Payal. Jetzt sag mir aber mal, wie willst du das anstellen? Aber Mom, ich kann dir nicht alles über das Handy sagen. Ich erzähle dir alles, wenn ich morgen zu dir nach Hause komme. Du weißt schon, die Wände hier haben Ohren. Alles klar. Dann komm bald nach Hause. Du weißt ja, dass ich dir bei dieser Angelegenheit auf jeden Fall helfen kann. Also, komm bald nach Hause, Payal. Ich warte auf dich. Gib mal her. Komm, lass mich dir helfen. Nein, das brauchst du nicht. Mach dir bitte nicht die Mühe, Som. Ist doch kein Problem. Gib her. Nein, das musst Lass. du nicht. Oh, Ich habe dich gebeten, es zu lassen. Bist du jetzt zufrieden? Kennst du die Bedeutung des Wortes Nein nicht? Oder hast du Schwierigkeiten, Worte zu verstehen? Bapai, ich habe dich sehr gut verstanden. Es war nur ein Versehen. Oder hältst du mich für einen Idioten? Ist egal. Es bringt nichts, mit dir zu diskutieren. You are such a fool. Warum muss ich mit Leuten wie dir zu tun haben? Entschuldigung? Don't call me a fool. I'm not a fool. You're a fool, silly girl. Wieso sprichst du denn eigentlich so gut Englisch? Du bist doch ein Bodybuilder. Wo hast du denn Englisch sprechen gelernt? Wo steht denn bitteschön, dass Bodybuilder kein Englisch können? Wir können genauso gut Englisch, wie wir auch im Bodybuilden sind. Wie das denn? Ich meine, wer hat es dir denn beigebracht? Es war Choto, die sich schon früh um meine Bildung gekümmert hat. Seit unserer Kindheit haben wir genauso viel Zeit mit Bildung verbracht wie mit dem Bodybuilding.
Deswegen, sei so gut und geh bitte nicht auf Englisch auf mich los. Hä? Und noch was. Das war mein Fehler, das zu verschütten. Also, I'm extremely sorry. Ich bin sicher, dass du ein paar Worte nicht verstanden hast. Dafür möchte ich mich bei dir entschuldigen. Bye. Was ist denn? Haben Sie noch nie eine Frau in einem Sari gesehen? Doch, das haben wir. Aber noch nie auf diese Art. Das reicht. Bado? Wer sind die denn? Er ist ein Töpfer und er ist ein Schreiner. Pinky, die Sache ist die. Alle kommen wegen der Wahl zu uns, also dachte ich mir, dass wir Äxte und Lichter an alle verteilen könnten. Jetzt willst du Äxte und Lichter verteilen. Nein, ich rede von Miniaturäxten und Lichtern, keine echten. Jeder sollte die Symbole der Kandidaten kennen. Ich finde die Idee super. Ah, wow, Bado, super. Das ist eine tolle Idee. Komm schon, legen wir los. Entschuldigung, ich würde gerne wissen, was für Lichter Sie gerne hätten. So sollten sie aussehen. Ah. Und die Axt soll so aussehen. Ich werde es genauso machen. Und wie viele soll ich herstellen? Machen Sie doch einfach so viele Sie können. Wir müssen sie im ganzen Dorf verteilen. Aber Bado, wo hast du das denn alles her? Die sind nirgends her. Ich habe sie gestern Abend selbst gemacht. Ich dachte, Sie sollten eine klare Vorstellung davon haben, was wir wollen. Wissen Sie beide denn, wie man die machen muss? Bitte machen Sie die Äxte perfekt, ja? Und machen Sie die Klinge bloß nicht zu scharf. Die sollten wie Spielzeug sein, okay? Aber eine Sache verstehe ich wirklich nicht. Woher sollen die Leute wissen, welches Symbol zu welchem Kandidaten gehört? Ich habe eine Idee. Sollen die Namen der Kandidaten auf den jeweiligen Symbolen stehen? Nein. Ja. Ich denke nicht, dass die Namen draufstehen sollten. Die Dorfbewohner kennen die Kandidaten für die Wahl bereits. Sie wissen, dass das Licht Raghuvirs Symbol ist und die Axt Kailash. Aber nein, Bado. Er hat doch absolut recht damit. Es ist wichtig, dass ihre Namen draufstehen. Ich will, dass auf allen Äxten Kailashs Name draufsteht. Okay, wie du willst. Bitte schreiben Sie Kailash Singh Alawat auf die Griffe aller Äxte. Gut. Und schreiben Sie schön. Aber schreiben Sie bitte nichts auf Raghuvirs Lichter. Ja? Bado, wo bist du? Komm gefälligst zur Tanzstunde. Oh, Pinky, ich muss zu meiner Tanzstunde. Entschuldigen Sie bitte. Hören Sie, machen Sie die Schmieden der Äxte richtig scharf. Sie sollten so scharf wie bei einer echten Axt sein. Haben Sie das verstanden? Ja, verstanden. Gehen Sie schon. Machen Sie sie fertig. Auf Wiedersehen. Warte mal ab, Bado. Diese Äxte werden dafür sorgen, dass Kailash die Wahl gewinnt. Und du wirst nichts dagegen tun können. Ist es gut so? Woher soll ich denn das wissen? Ich mache mir wirklich Sorgen, wie ich mit einem Sari tanzen soll. Aber ich bin sicher, dass mit Shivas Segen alles gut gehen wird. Du, Warum hast du so lange gebraucht? Rana, ich habe dich schon überall gesucht. Ich war doch die ganze Zeit hier. Gucken wir ihnen zu und lernen daraus, Lucky. Wir werden besser sein. Wir geben unser Bestes. Komm schon. Du musst deine Hand ausstrecken. Jetzt komm schon. Du musst mich halten, wenn ich darüber gehe, ja? Bring es mir ordentlich bei. Nochmal. Gott, hilf mir.
soll ich dir auch noch zeigen, wie man einen Sari trägt? Du kannst mir nicht mal beibringen, wie man tanzt. Und du sagst, dass du mir beibringen willst, wie man einen Sari trägt? Ich bin ein guter Lehrer. Du bist einfach keine gute Schülerin. Pinky, ich glaube, sie streiten sich. Ich bin sicher, dass wir gewinnen werden. Üben wir erstmal den Tanz und dann können wir ihn beim Streiten zusehen. Okay. Jetzt versuch das mal bitte. Was, das, wo du dich drehst? Ja, ja. Okay. Sie machen das so gut. Malati, hast du Pinky und Rana tanzen sehen? Sie tanzen sehr gut zusammen, findest du nicht auch? Und bei Bardot und Laka? Bei den beiden sieht es vollkommen chaotisch aus. Ihnen fehlt es an Koordination. Naja. Weiß Gott, wie sie da gegen Rana und Pinky antreten wollen. Egal. Wir werden es ja dann schon beim Wettbewerb sehen, wie schlimm Bardot und Laka abschneiden werden, oder? Sag, wie geht es dir? Mir geht's richtig gut. Ich bin nach langer Zeit endlich wieder hier. Ich habe meine Heimat vermisst. Also, nach diesem Zwischenfall konnte ich Bakriawali leider nicht verlassen. Endlich bin ich wieder hier zu Hause. Das Schlimmste daran ist, dass meine Feindin Pragya nun auch noch zu meiner Familie gehört. Lass es sein. Vergiss das doch. Lass die Vergangenheit einfach ruhen. Ich kann es nicht ruhen lassen. Ich habe mir einen Plan ausgedacht. Ich bringe Teji und Pragya zusammen und lasse sie aus Bakriawali schmeißen. Was? Wie denn das? Ich werde Rinki um Hilfe bitten. Was? Rinki? Und wie ist dein Plan? Es gibt ein Problem. Als Pragya Rinki gebeten hat, sie zu Teji zu bringen, hat Rinki sich geweigert. Ich muss mir unbedingt etwas ausdenken. Hör mir gut zu, Rinki. Du wirst bei diesem Baum ein Päckchen finden. Und das ist dann für dich. Hör mal, Süße. Alle Geschenke sind für dich. Aber du hast mir verboten, dir die Geschenke vor anderen Leuten zu geben. Also gebe ich sie dir heimlich. Hör mal, Süße. Ich bitte dich sehr, Rinki. Treffen wir uns doch einmal zu zweit hinter dem Baum. Bitte. Na gut, okay. Also sehen wir uns dann dort. Verstehe. Das wusste ich nicht. Mom, jetzt weiß ich also, woher Rinki all diese Geschenke herbekommen hat. Ich hoffe doch sehr, dass euer Tanztraining sehr gut läuft. Und jetzt beeilt euch. Wir müssen von Tür zu Tür, um Wahlkampf zu machen. Wir müssen auch die Leute zur Wahlversammlung einladen. Ja, gehen wir. Wir müssen die beste und größte Wahlkampagne organisieren, oder Kamla? Natürlich. Mom, mach dir nicht die Mühe. Ruh dich zu Hause aus. Bardot wird dieses Mal mit uns Wahlkampf machen. Bardot soll mit euch Wahlkampf machen? Mom, die Sache ist die, dass Dad eine moderne Ideologie hat. Und du weißt doch, dass er Bardot hat ringen lassen. Darüber hinaus sieht er Bardot als Tochter an. Auf gewisse Weise repräsentiert Bardot Dads moderne Ideologie. Mom, du weißt, dass Bardot Dads Wahlprogramm aufgestellt hat. Jetzt hat sie sich auch um das Wahlsymbol gekümmert. Wenn Bardot von Tür zu Tür geht und allen sagt, dass sie ihre Töchter und Schwiegertöchter ermutigen und die moderne Ideologie akzeptieren sollen, ohne Grenzen zu überschreiten, dann würde das große Wirkung zeigen. Und sie würden Bardot ganz sicher zuhören. Wow.
das wird Spaß machen. Ich habe bekommen, was ich wollte. Ohne etwas sagen oder tun zu müssen. Was Lucky gerade gesagt hat, muss Malati zum Kochen gebracht haben. Sie ist sicherlich neidisch. Ich muss sagen, ich stimme ihm zu. Wir halten die Versammlung bei uns ab. Jemand muss also hier bleiben und sich um die Vorbereitungen kümmern. Ja, natürlich, Raguvir. Du hast absolut recht. Bleib zu Hause und kümmere dich um die Vorbereitungen für die Wahlversammlung. In der Zwischenzeit gehen wir alle einladen. Okay, Bado. Meinetwegen kannst du beim Wahlkampf helfen. Aber bitte trag nicht diesen Sari. Zieh dir etwas anderes an. Du kannst darin nicht ordentlich gehen. Wenn du in einem Sari rausgehst und fällst, wird das ziemlich peinlich. Also, hör einmal auf mich und zieh dir um Gottes Willen etwas Normales an. Aber Malati, Choto hat mich gebeten, bis zur Sanchi-Zeremonie einen Sari zu tragen. Ich habe keine andere Wahl. Bado, ich merke schon wieder, dass du mal wieder mehr auf Choto als auf mich hörst. Lass mich dir sagen, Choto wird nach der Hochzeit das Haus verlassen. Mit mir musst du dein Leben verbringen. Malati? Würdest du bitte aufhören, Komal auszuschimpfen? Lass sie einfach. Tu, was auch immer du willst. Ihr solltet nicht wegen solcher Kleinigkeiten so streiten. Wir sind schon spät dran. Gehen wir lieber. Gehen wir, Keiler. Gehen wir. Kommt schon, kommt schon. Rinki, warum bist du hier? Sag mal, auf wen wartest du denn? Wartest du auf deinen Ehemann? Oder auf deinen Liebhaber, für den du extra nach Sirsa gekommen bist, hm? Was sagst du da, Payal? Ich warte auf niemanden. Lass das. Ich habe dich vorhin mit ihm zusammen ganz genau auf dem Markt gesehen. Und ich habe Fotos von euch zwei Turteltäubchen gemacht. Mit meinem Handy. Das Einzige, was ich dann noch machen muss, ist deine Schwiegermutter anzurufen. Nein, Payal. Bitte sag meiner Schwiegermutter nichts davon. Ich tue auch alles, was auch immer du von mir verlangen wirst. Hör mal zu. Deine Romanze ist mir vollkommen egal. Weißt du, Rinki, ich will nur, dass du eine kleine Sache für mich erledigst. Was soll ich für dich tun? Hör mir mal gut zu. Du musst Pragya helfen, mit ihrem Liebhaber Teji zusammenzukommen. Sorg dafür, dass sie das Haus ihrer Schwiegerfamilie verlässt und zurück zu ihm geht. Wenn du das für mich tust, kümmere ich mich um alles. Nein, nein, Payal. Das kann ich nicht. Das ist zu viel verlangt. Warum zwingst du mich denn dazu? Weil nur du das erledigen kannst, ohne dass Pragya bei der ganzen Sache Verdacht schöpft. Verstanden? Mach es nicht, wenn du es nicht willst. Und ich rufe dann deine Schwiegermutter an. Nein, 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 nein. Bitte tu das nicht. Ich bin bereit für dich zu tun, was auch immer du willst. Hey, Bado, was machst du denn da? Blamier mich gefälligst nicht vor allen Leuten. Jetzt sei doch mal vorsichtig. Du stolperst ja nur herum.
Kailash, bitte hör mir zu. Wir sollten zuerst mit dem alten Mann dort sprechen. Er scheint auf unserer Wellenlänge zu sein. Er wird uns bestimmt unterstützen. Du hast recht, Kamla. Also, gehen wir. Einen schönen guten Tag, Sir. Guten Tag, Sir. Guten Tag. Ich grüße Sie, Madame. Wahnsinn, dass sie wirklich beim Wahlkampf mitmacht. Ich weiß, die Zeiten haben sich geändert. Das betrifft alle, mehr oder weniger. Seine Schwiegertochter ist, wie sagt man? Modern. Sie ist eine moderne Frau. Sie lässt sich inspirieren von diesen Hindi-Filmen und so. Sie kopiert, was sie da sieht. Aber machen Sie sich bitte keine Sorgen. Sie wird sich bestimmt bald wieder normal anziehen. Was ist das denn? Sie tragen einen Sari zur Wahlkampagne? Ja. Guten Tag. Lucky, wo warst du denn? Ich habe mein Handy zu Hause vergessen. Aber Bado, was machst du denn da? Sei doch vorsichtig mit deinem Sari, du. Das gibt es doch gar nicht. Raghuvir, wir respektieren Ihre moderne Ideologie. Aber Ihre Schwiegertochter einen Sari zum Wahlkampf anziehen zu lassen, ist etwas zu viel, finden Sie nicht? Sagen Sie, was soll dieser ganze moderne Kram? Meine einzige Bitte ist, dass Sie die sozialen Normen doch alle beibehalten. Ja, Choto? Sag schon, Laka, wie läuft denn die Wahlkampagne? Also, Bado hat wieder etwas angestellt, oder? Glaub mir, es war ein Fehler, Bado zum Wahlkampf mitzunehmen. Was, meinst du? Also, Laka, ich meine, die Dorfbewohner sind wahrscheinlich nicht glücklich darüber, dass Bado einen Sari trägt. Einige werden sich über sie lustig machen. Und andere werden sie vermutlich deswegen meiden. Wieder andere werden wahrscheinlich ihren Anstand in Frage stellen. Laka, es wäre eine ganz andere Angelegenheit, wenn jemand ihr beistehen würde. Sonst ist Bados Demütigung garantiert. Choto. Gut. Ich habe Laka eine weitere Lektion der Liebe beigebracht. Die Partnerschaft. Und ich hoffe, dass er das auch verstanden hat. Es tut mir leid, Kamla, aber es interessiert mich nicht, warum sie einen Sari trägt. Wir sind uns aber sicher, dass, egal was Raghuvir tut, dass er nur das Beste für uns will. Wenn Raghuvir alles beaufsichtigt, dann wird es sicherlich gut. Da haben Sie absolut recht. Ein Mensch wird anhand seiner Taten gemessen, nicht anhand seiner Kleidung. Sagen Sie mal, ich bin auch modern. Ich trage modische Schuhe, eine Jeans und ein T-Shirt. Warum hinterfragen Sie nicht, wie ich mich anziehe? Ist es, weil ich ein Mann bin? Wenn ich es mache, heißt es Mode. Aber wenn eine Frau mit der Zeit gehen will, dann missachtet sie die Tradition. Bitte sagen Sie, wie kann das richtig sein? Tut mir sehr leid. Ich will ja wirklich niemanden beleidigen. Ich bitte Sie nur darüber nachzudenken, was ich gesagt habe. Lucky,
Ich habe dich gesucht. Ich dachte mir, dass es vielleicht ganz gut wäre, wenn wir den Tanz noch einmal üben würden. Du hast mir heute früh ein paar Schritte gezeigt und jetzt zeige ich dir welche. Um Gottes Willen, Bado. Bitte zeig mir nichts. Sorg einfach dafür, dass du die Schritte kannst, die ich dir gezeigt habe. Gut, fangen wir an. Pass bitte richtig gut auf. 1, 2, 3, 4. Hast du das verstanden? Du bist echt ein guter Tänzer, Lucky. Oh, wie sehr ich mir wünschen würde, dass ich das auch von dir sagen könnte. Aber du bist irre. Bitte werd nicht wütend. Gehen wir es langsam an. Ich verspreche dir, ich gebe mir Mühe. Das hast du schon oft genug gesagt. Komm. Lucky, ich kann es nicht lernen, weil du es mir nicht ordentlich beibringst. Oh Gott, die beiden sind so streitsüchtig. Ich versuche mein Bestes, dass sie sich verlieben, aber sie geraten ständig in Streitereien. Ich muss einen Weg finden, wie sie einander näher kommen. Ich muss mir einen guten Plan ausdenken. Komm schon. Oh, wow, ihr beiden. Wenn ihr in diesem Tempo weitermacht, werdet ihr nie Erfolg haben. Choto, was soll ich denn tun? Ich gebe ja mein Bestes, es zu lernen, aber Lucky bringt es mir nicht ordentlich bei. Wirklich? Ich bringe es dir nicht bei? Du bist es doch, die es nicht lernt. Wie soll ich denn lernen, wenn du es mir nicht gut beibringst? Gut, das reicht. Jetzt streitet euch doch nicht schon wieder. So wird es nicht funktionieren. Ihr beiden braucht einen Choreografen, der euch dabei hilft. Was? Was ist das? Das ist jemand, der euch helfen kann, tanzen zu lernen. Ach so. Ich meine, ich besorge euch einen Tanzlehrer. Das ist super, aber wo willst du einen finden? Mach dir keine Sorgen. Es gibt nur eine Person in der Familie, die richtig gut tanzen kann. Und das bin ich. Ich bringe euch bei, wie man tanzt. Hm? Oh, was? Du? Ja, ich. Okay. Ich bringe euch nicht nur bei, wie man tanzt. Ich sorge auch dafür, dass ihr euch näher kommt. Das wird dann auch der Beginn eines neuen Kapitels in eurem Leben. Das ist eine gute Chance. Verdammt! Diese Dorfbewohner haben doch vollkommen den Verstand verloren. Sie wollen sich tatsächlich der modernen Ideologie hingeben. Sie werden nicht nachgeben oder versuchen, etwas zu verstehen. Wenn das jetzt alles so weitergeht, kann Raguvir nichts davon abhalten, die Wahlen zu gewinnen, fürchte ich. Raguvir ist einfach bei so vielen Leuten beliebt. Hey, Kamla! Was ist los? Egal, hör mir zu. Ich habe etwas Brillantes getan. Sag schon. Was hast du denn bitte getan? Weißt du, Kamla, bei der Wahlversammlung heute Abend werden wir diese Äxte und diese Lichter verteilen. Sieh mal, Kailashs Name wurde auf den Griff der Axt geschrieben. Das ist schön und gut, Pinky. Aber wir müssen uns etwas viel Besseres ausdenken. Und das ist deine Aufgabe. Meine? Ja, deine. Raguvirs Wahlsymbol. Dieses kleine Lichtchen hier wird heute Abend niemandem angeboten werden. Wenn ich jemanden in der Menge sehe, der ein Licht in der Hand hält, dann werde ich gezwungen sein, diese Axt gegen dich zu verwenden, meine liebe Pinky. Nein, Kamla. Das werde ich auf gar keinen Fall zulassen. Ich werde diese Lichter hier nicht mal zur Versammlung mitbringen oder gar verteilen. Also, mach dir keine Sorgen, ja? Dieses Licht hier ist zerstört.
Ich habe hier ein Glas Milch für dich. Ich trinke gern Milch, aber das heißt nicht, dass du mir alle 2 Stunden eine Milch bringen musst. Da steckt doch was dahinter. Sag schon, was ist los? Also ich war vorhin so unhöflich zu dir, also bin ich hergekommen. Du willst dich entschuldigen? Ja, ich möchte mich bei dir entschuldigen. Also? Also bitte entschuldige. Ich vergebe dir nicht so einfach. Was soll ich denn sonst machen? Du musst dich auf Englisch bei mir entschuldigen. Glotz mich doch nicht so an. Du sprichst doch Englisch, oder? Also entschuldige dich auf Englisch. Mr. Som Singh Lamba, I am really very sorry. I was... Rude. Ah, ja, genau. Rude. I was very rude. Sorry. Wow, du sprichst wirklich sehr gut. Also, wenn du schon so gut in Englisch bist, warum willst du dich nicht noch verbessern? Bin ich denn verrückt geworden? Ich verstehe gar nichts mehr. Ich muss irgendetwas unternehmen, dass Kailash diese Wahl auch wirklich gewinnt. Ich muss jemanden um Hilfe bitten. Aber wen könnte ich denn nur fragen? Wer könnte helfen? Wer könnte helfen? Wer könnte helfen? Mir will einfach nicht einfallen, wer uns bei der Sache unterstützen könnte. Denk nach, denk nach. Jetzt geh doch endlich ran. Hallo, guten Tag, Sir. Wie geht es Ihnen denn? Ich hoffe, Ihnen geht es gut. Hier ist Kamla Alawat am Apparat. Ja, genau. Sir, ich möchte mich mit Ihnen über etwas sehr Wichtiges unterhalten. Bitte nehmen Sie an der Wahlversammlung heute Abend teil. Und bitte unterstützen Sie bei der Wahl meinen Mann Kailash. Ja, ich verstehe, dass das ernste Konsequenzen haben könnte. Aber es könnte auch sein, dass Kailash selbst Ihre Unterstützung ablehnen wird. Aber das ist in Ordnung. Ich will nur, dass Sie bei der Veranstaltung dabei sind. Ich werde mit Kailash reden, dass er Ihre Unterstützung akzeptiert. Das war schon alles. Also, ich erwarte Sie bei der Versammlung. Ja, auf Wiederhören. Niemand wird es schaffen, Kamla zu besiegen. Ich beweise allen, was ich kann. Guten Tag. Guten Tag. Hier sind die Lichter, die bei der Wahlversammlung verteilt werden sollen. Die Äxte sind auch fertig. Bitte stellen Sie sie ab. Hey, Pinky, tust du mir einen Gefallen? Ah, ja, na klar. Sag schon, was brauchst du? Sag. Lucky und ich sind mitten in der Tanzstunde. Sag ihnen, dass sie die Lichter vorsichtig reinbringen sollen. Wir verteilen sie dann heute Abend. Ja, natürlich. Ich kümmere mich darum. Überlasst das alles einfach mir. Konzentriert euch einfach auf eure Tanzstunde. Pinky, wir überlassen dir die Aufsicht. Bitte kümmere du dich darum. Diese Lehmlichter sind genauso zerbrechlich wie du. Sie gehen kaputt, wenn sie einen Stoß abbekommen. Kommen Sie, folgen Sie mir und bringen Sie die Säcke mit. Sollen wir beginnen? Laka?
bitte gib mir deine Hand. Also, stell dir vor, ich wäre Laka. Du tanzt mit Laka. Ich meine, stell dir vor, ich bin Laka. 1, 2, 3, Vorsicht, 4. Jetzt probiert ihr beiden das. Das erledige ich. Kümmer du dich um deinen Sari. Ja, Lucky, ich bin vorsichtig. Keine Sorge. Bado, Laka, warum steht ihr so weit voneinander entfernt? Rückt etwas näher zusammen. Und Laka, reich Bado bitte deine Hand. Bado, nimm Lakas Hand. Fangt an zu tanzen. Komm. 1, 2, 3, 3, 4. Hast du das gesehen, Choto? Das habe ich doch perfekt gemacht. Oh, wow. Du hast die Schritte im Nu gelernt. Das reicht nicht aus. Ich muss mir etwas ausdenken, damit sie einander wirklich näher kommen. Wenn jemand diese Lichter bei der Versammlung verteilt, wird mich Kamla vollkommen fertig machen. Sie wird mich grün und blau schlagen und mich aus dem Haus werfen. Nein, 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 nein. Ich muss diese Lichter zerstören. Machen wir mit dem nächsten Schritt weiter, okay? Also. Laka, Ja? leg deinen Arm um ihre Taille. Was? Was? Na los, mach schon. Das kann ich nicht machen. Laka. Jetzt seht euch an und rückt näher zusammen. Nicht auf ihre Schulter, um ihre Taille. Und was soll ich tun, Choto? Bado, Laka, haltet euch zunächst an den Händen. Bado, bitte leg deine andere Hand auf seine Schulter. Seht euch in die Augen. Jetzt ganz elegant, so in etwa. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Mir nur dabei gedacht. Sie hat mich einfach angelogen. Super gemacht, Pinky. Jetzt wollen wir mal sehen, wie Bado Ragovir helfen möchte, die Wahl zu gewinnen.
Oh, wow! Jetzt müsst ihr genau so weiter üben. Choto, ich habe jetzt verstanden, dass wir weiter üben müssen, um den Wettbewerb zu gewinnen. Also werden wir üben und uns selbst übertreffen, oder Lucky? Ja, Choto. Dann weiter so.